Hallo, ich heiße Haley. Es ist die erste von April. Ja, es ist die Tage für die Fuß. Ja, und wir alle sind Fuß heute. Ja, so in das Welt von Wetter, das ist schwer. Ja, wir haben 30% Chance, es wird windig und 30% Chance, es wird hageln. Es wird Eis von dem Himmel, ja, in spherical shape, right, no. Und 5% Chance von der Wirbelsturm, right, das ist, was ist passieren heute, ja, so hier ist die Karte, specific to das windig, probability, ja, 30% Chance da, und 5% über da, for some reason. Und auch wir haben Eis von dem Himmel und 30% Chance da und eine Chance da in Schwarz Area, dass die Eis von dem Himmel wird 2 inches or larger, right, but über da 5% of normal hair, 5% of normal hair da, right, und Wirbelstürme, ja, 5% da, 2% around, ja, ich vergesse das Wort von around, ja, it's nearby, ja. Morgen? Ist das die Wort für tomorrow? Ich vergesse. Right. So, April 2. Die zweite oder etwas von April. Wir haben 15% Chance von Wetter, das wir ist, ja. Und Kansas, Oklahoma, Texas, ja. Und wenn wir lesen, hier, right, it says, es sagt, it's in here somewhere, large hair, there you go, large hair. Yeah, large hair, yeah, no, nein, ja und nein. So, und die Karte von die Percent Chance von die zwei Wetter, right, so, wir haben Slight Risk da und Significant Chance da, 5%. Und ja, das ist die Armageddon Report für heute. Morgen werde ich auf Englisch nochmal sprechen, ich glaube. Oh, aber wir schauen sehen. Ja, auf Wiedersehen für heute. Hab dir einen Spaßtag.